Musik Der Freitag präsentiert sich mit bis zu zwölf Sonnenstunden als schöner Herbsttag. Die Temperaturen klettern von morgendlichen 10 Grad auf angenehme 22 Grad. Auch die Nacht bleibt wolkenlos bei Tiefstwerten von 8 Grad. Die Sonne begleitet die Region auch ins Wochenende. Der Samstag startet kühl bei 7 Grad, aber bis zum Mittag steigt das Thermometer auf 22 Grad an. Ähnliche Temperaturen werden am Sonntag erwartet, auch wenn einige Wolken am Himmel zu sehen sind. Die neue Woche beginnt ebenfalls sonnig bei Temperaturen von bis zu 25 Grad.